Dem berühmten Physiker Albert Einstein wird ein Zitat zugeordnet, das die Handlung des franco-belgischen Comics bis zum bitteren Ende vortrefflich zusammenfasst. Der technologische Fortschritt hat zur Folge, dass die Arbeitslosigkeit zunimmt, statt die Arbeitslast aller zu vermindern. Denn genau darum geht es in diesem bildgewaltigen Spätwestern. Das goldene Zeitalter der Viehtreiber neigt sich dem Ende zu, denn mit dem Ausbau der Eisenbahnnetze wird niemand mehr gebraucht, der die riesigen Rinderherden durch halb Amerika treibt. Das muss auch der knurrige Cowboy Russell einsehen, der sich mit seinem letzten Lohn ein kleines Stück Land im tiefsten Montana kaufen will. Begleitet wird er von seinem treuen Handlanger Kirby und dem noch kindlichen Bennett. Den hat Russell als Waisenkind vor der Verelendung bewahrt und zu ihm fast ein väterliches Verhältnis entwickelt. Doch kurz vor ihrem Ziel wird der Junge in der Kleinstadt Sundance ermordet. Der Sheriff und der Bürgermeister wollen um jeden Preis einen Skandal vermeiden, denn das würde die Ansiedlung eines Güterbahnhofs gefährden. Also wird gar nicht erst ermittelt. Was Russell so rasend vor Wut macht, dass er örtliche Banditen anheuert, um eine ordentliche Mordermittlung und die Auslieferung des Täters zu erzwingen. Und der wird dann tatsächlich auch rasch gefunden. Und hier, nach rund der Hälfte der 80 Seiten, beginnt der Comic seinen eigentlichen Reiz zu entwickeln. Denn während die Geschichte weiter blutig eskaliert, stellen sich den Beteiligten immer neue moralische Dilemmas. Eines heißt, würde man für die Vermeidung eines Skandals über Leichen gehen? Oder würde man sich selbst für den Schutz eines Schuldigen in Gefahr bringen? Diese ethischen Fragen sind es, die letztlich den Reiz von bis zum bitteren Ende ausmachen. Und an dieser Stelle das zweite Einstein-Zitat. Die Welt wird nicht bedroht von den Menschen, die böse sind, sondern von denen, die das Böse zulassen. Dass der Comic dann auch noch sehr schön gezeichnet ist, ist quasi ein netter Bonus. Empfehlenswert.